Ja Faze, okay Frau Erfeld Guten Tag, mein Name Faze Kann ich mich kurz präsentieren und mit diesem kleinen Part auch gleich mein Ticket reservieren Momentan sitz ich bei mir zu Hause als Städtenschweiz Und hoffe, dass ich mit diesen Worten in den Ofen anheiz Mein Reiz ist sicherlich die Stimme und mein Flow Ich hoffe, in ein paar Jahren gönnt ihr mir bei euch ne Soloshow Doch bis dahin bin ich auch zufrieden mit nem Plätzen für ein Zelt Denn Rappen war für mich schon immer mehr als die Welt Scheiß auf Geld, das beweist ihr mir mit dieser Aktion Denn mit gutem Flow kann man euch angeblich auch bei Wohl Wie perfekte meine Stärken liegen in diesen Bereichen Werd mich weichen, hoffe ich wer es wird für dieses Ticket reichen Will jetzt gewinnen und rappe von Sien in das Open Das sollte doch endlich beginnen Nadine, tut mir leid, doch dein Traum ist am zerrinnen Aber Hand aufs Herz, du kannst rappen lassen und lieber geil im Flow Doch keine von euch dient mir meine Show Habt das nötig in der Ho, präsentier euch meine Klasse Denn ich bin ne eigene Rasse Schaut da, wie perfekt ich in das Puzzle passe Das war ne kleine Vorstellung meiner Seite Hört, wie ich den Shit verbreite, als hätt nicht meine Kragenweite Falls es nicht funktioniert mit nem Jack Hab ich noch nen Plan B für mich entdeckt Wie perfekt, fast geleckt Ich habe mir mein Ticket doch schon lange besorgt Das Geld dafür hatte mir damals ein Freund ausgeborgt Aber sicher könnte ich immer noch ein zweites ertragen Dann könnte ich nen Kumpel entladen Und er würde es mit mir wagen Danke euch im Forum für diese kleine Chance Die ihr uns gebt Hört nur hin, mein Traum Hip-Hop liebt und er strebt nach Mehr und mehr und mehr Doch sowieso sehen wir uns am Open her Yeah, nach Frauenfeld kommt dieser St. Galler Boy Also wünscht mir alle schnell mal Toi, toi F*** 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 F***